Wir wollen das Thema vertiefen. Bei mir im Studio ist Bild-Chefreporter Peter Tiede. Peter, schön, dass du da bist. Hallo. Ja, wie lange können wir uns das Bürgergeld in seiner jetzigen Form überhaupt noch leisten, nach dem, was man da hört? Wir können uns das heute schon nicht mehr leisten. Wir müssen uns einmal vorstellen, 1/3 der Wirtschaftskraft, 1/3 von unserem Bruttoinlandsprodukt, was die Menschen und die Unternehmer in diesem Land erwirtschaften, geht für Sozialleistungen drauf. Das kann sich der Staat nicht mehr leisten. Das geht einfach nicht mehr. Teile der SPD scheinen das ja auch erkannt zu haben, wie Frau Rehlinger im Beitrag gerade. Aber warum passiert trotzdem nichts? Weil man sich festgefahren hat, weil man sich darauf geeinigt hat, dass man gerade in der SPD, dass man das ungeliebte Hartz IV aus der Agenda 2010 von Gerhard Schröder, das wollte man unbedingt reparieren, das wollte man weghaben. Man hat ein Bürgergeld geschaffen und der Effekt des Bürgergeldes ist erst einmal nur, mehr Leute sind in den Anspruch reingewachsen. Und die Kosten sind explodiert. In einem Jahr Bürgergeld um 6 Milliarden Euro, von 36 auf 42 Milliarden Euro hochgeknallt. Keiner weiß, wo das noch hinführt. Und wir müssen konstatieren, wir haben steigende Kosten und mehr Anspruchsberechtigte auf der einen Seite und wir haben eine steigende Zahl oder eine fast gleichbleibende Zahl von offenen Stellen. Da passt etwas nicht zusammen. Und wenn wir sehen, dass wirklich nur ein Mühe von den Leuten, die erwerbsfähig sind, wir reden nicht von den Leuten, die wirklich die Hilfe brauchen, für die das Bürgergeld auch gedacht ist, aber die meisten von denen sind erwerbstätig. Und von den Erwerbstätigen gehen halt kaum welche arbeiten oder werden sanktioniert. Dann passt das nicht zusammen, dann stimmt etwas am Grundsystem nicht. Und wenn wir uns dann die Gesellschaft insgesamt angucken, wenn wir sehen, dass wir eine massive Migration oder Einwanderung in die Sozialsysteme haben. 55% der Syrer, die zu uns gekommen sind, beziehen heute noch Bürgergeld. Dann stimmt da etwas nicht. Am Arbeitsmarkt nicht, im Sozialsystem nicht, gesellschaftlich. Wenn wir hören, dass die Arche, die Kinderretter von der Arche, dass die einen Einwanderungsstopp, einen Flüchtlingsstopp fordern, weil sie sagen, das System ist implodiert. Es geht nicht mehr. Ich bin Berliner, ich wohne seit fast 30 Jahren in Berlin oder mehr als 30 Jahren. Wir kannten Probleme früher aus bestimmten Kiezen. Jetzt hören wir aus dem ganzen Land, aus den Provinzen, aus Kleinstädten, aus mittleren Städten dieselben Klagen und dieselben Probleme, die wir vor 20 Jahren aus bestimmten Vierteln hier gehört haben. Sie können nicht mehr. Wir sind an der Integrationsfähigkeit, an den Grenzen der Integrationsfähigkeit angelangt. Wir haben kein Geld mehr. Wir hören es von den Krankenkassen. Bei den Krankenkassen ist nur 1/3 der Kosten, die für die Sozialhilfeempfänger, für Flüchtlinge und für Bürgergeldempfänger aufgebracht werden müssen, durch den Staat gedeckt. Der Rest, den zahlen wir beide und die Leute, die sich krumm machen. Die Frau bei Lidl an der Kasse, die morgens aufsteht, die arbeiten geht und die nicht viel Geld hat, aber die sagt, für meinen Lebensunterhalt sorge ich alleine. Die zahlt dafür mit und das können wir uns auf Dauer so nicht leisten. Der Staat gerät da an seine Legitimationsgrenze. Allerdings gibt es jetzt ja nun auch Aufrufe, dass man arbeitsunwillige Bürgergeldempfänger sanktionieren soll, so wie CDU-Generalsekretär Linnemann. Und der wird dann, ich zitiere, des Populismus beschuldigt oder sogar der Volksverhetzung. Wie weit sind wir eigentlich gekommen, wenn diejenigen, die den Finger in die Wunde legen, derartig beschimpft werden? Das ist das Schlimme und daran krankt die Gesellschaft ja jetzt seit Jahren schon, dass jeder, der sich rauswagt, sofort mit Totschlagargumenten bearbeitet wird. Erinnern wir uns einmal fast 20 Jahre zurück, als Friedrich Merz zum ersten Mal davon gesprochen hat, dass wir eine Leitkultur brauchen. Heute sind wir uns einig. Damals ist er erschlagen worden, fast erschlagen worden. Und er ist dafür wirklich ähnlich behandelt worden wie jetzt der Carsten Linnemann. Und manchmal muss man im Leben 150% fordern, um am Ende 80% zu kriegen. Wir können uns das so jedenfalls nicht weiter leisten. Das muss jeder jetzt erkannt haben. Und wir kommen nicht drum herum, eine große Debatte zu führen über den Umbau dieses Sozialstaates, weil die Leistungsträger dieser Gesellschaft werden einfach überfordert. Und das geht so nicht weiter. Welche Rolle spielt da die Migration? Du hast es eben schon gerade angedeutet. Sehr viele Syrer sind eben noch im Bürgergeld eben hängen geblieben. Wenn man sich die Zahlen anguckt, 5,5 Millionen Bürgergeldempfänger gibt es etwa. Und von den Arbeitsfähigen etwa 4 Millionen hat fast die Hälfte keinen deutschen Pass. Auch das ist sozialer Sprengstoff. Das ist sozialer Sprengstoff und das ist auch, ich sage mal ganz vorsichtig, den Deutschen, den Menschen, die hier leben, mit oder ohne deutschen Pass. Wir haben auch viele Mitbürger, die ohne deutschen Pass bei uns seit 20, 30 Jahren oder in der ersten, zweiten, dritten Generation leben. Das ist denjenigen, die diese Gesellschaft tragen,
auf deren Schultern das alles lastet, nicht länger zuzumuten. Und wer jetzt noch behauptet, wir hätten keine Zuwanderung in die Sozialsysteme, der kann auch behaupten, der kann sich anstellen bei den Leuten, die irgendwie sagen, die Erde ist eine Scheibe. Das ist schlicht und ergreifend nicht mehr zu leugnen. Und wir haben seit 2016 fast 1 Million Menschen, die über den Familiennachzug zu uns gekommen sind. Also zu denjenigen, die 2015, 16 in der großen Migrationswelle kamen, da sind jetzt die Familien, zum Beispiel zu den damals unbegleiteten Kindern, die sind heute volljährig, da sind jetzt die Familien, die ziehen nach. Und die sind nicht so ausgebildet, wie wir das für unseren Arbeitsmarkt brauchen. Und dabei müssen wir reden und wir müssen handeln. Sonst geht das nicht mehr gut. Und bei Umwelt und bei Klima sagen wir immer, es geht um die nächste Generation, wir müssen das erhalten. Unser Sozialstaat ist genauso wichtig. Den müssen wir erhalten für unsere Kinder und für unsere Enkel. Wenn wir jetzt nicht handeln, dann geht das den Bach runter. Sagt Bild-Chefreporter Peter Tiede. Vielen Dank für das Gespräch. Ja. Dankeschön.